Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Weihe des Menschengeschlechts an das heiligste Herz Jesu. O liebste Jesus, Erlöser des Menschengeschlechts, blicke auf uns herab, die wir uns in Demut vor deinem Altare niedergeworfen haben. Dein sind wir und dein wollen wir bleiben. Damit wir aber immer inniger mit dir verbunden sein mögen, siehe, darum weiht sich heute jeder von uns. Freu dich deinem heiligsten Herzen. Viele haben dich leider niemals erkannt. Viele haben deine Gebote verachtet und dich von sich gestoßen. Erbarme dich, ihre aller, o gütigste Jesus, und ziehe alle an dein heiligstes Herz. Sei du, o Herr. König, nicht bloß über die Gläubigen, die nie von dir gewichen sind, sondern auch über die verlorenen Söhne, die dich verlassen haben. Gib, dass diese bald ins Vaterhaus zurückkehren, damit sie nicht vor Elend und Hunger zugrunde gehen. Sei du, König, auch über jene, die durch ihr Lehre getäuscht oder durch Spaltung von dir getrennt sind. Rufe sie zur sicheren Stätte der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens zurück, damit bald eine Härte und einhört werde. Sei König über alle jene, die immer noch von alten Wahne des Heidentums oder des Islams empfangen sind. Entröse sie der Finsternis und führe sie alle zum Lichter und Reicher Gottes. Blicke endlich voll Erbarmen auf die Kinder des Volkes, dass er dem, das auserwählt war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad der Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, o Herr, deiner Kirche Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhe und Ordnung. Gibt es von einem Ende der Erde bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Durch das uns das Heil gekommen ist, ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist, ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Sühnegebet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen überschwängliche Liebe zu uns Menschen mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Undank vergolden wird. Siehe, wir werfen uns hier vor deinem Altar nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unbilden, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen, durch einen besonderen Ehrenerweis wieder gut zu machen. Eingedenk jedoch, dass auch wir einst zur Zahl der Unwürdigen gehörten und durch Drungen von heißem Reueschmerz erflehen wir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu sühnen, sondern auch die Sünden jener, die weit vom Wege des Heils ab ihren, die in Unglauben verstopft dir als ihrem Hirten und Führer nicht folgen wollen oder ihre Taufgelügte freulos missachten und das süße Job deines Gesetzes zu tragen sich weigern. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu sühnen, insbesondere aber wollen wir gut machen alle Unehrbarkeit und Unsittlichkeit in Lebensweise und Kleidung, wo durch so viele unschuldige Seelen ins Verderben gezogen werden. Die Entheiligung der Sohn- und Feiertage, die abscheulichen Flugworte gegen dich und deine Heiligen, die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priesterstandes, ferner die Entfeihung des Sakramentes deiner göttlichen Liebe durch Nachlässigkeit oder schändliche Sakrilegien. Endlich die öffentlichen Vergehen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen. Oh, könnten wir doch diese Sünden mit unserem Blut wieder. Viel gern. Und um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altären zu erneuern fortfährst. in Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfräulichen Mutter alle lieben Heiligen und frommen Christgläubigen. Ernstlich geloben wir die Sünden, die wir und andere begangen haben, sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe. So viel an uns liegt, mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen. Durch Festigkeit im Glauben, Reinheit im Lebenswandel und vollkommene Beobachtung der Gebote des Evangeliums, besonders des Gebotes der Liebe. Auch wollen wir uns nach Kräften bemühen, weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen. Wir bitten dich, o gütigste Jesus, du wollest durch die Fürsprache der allerseligsten Jungfrau Maria, unsere Wiederherstellerin, dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes, wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren. bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen, wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geist lebst und herrschest, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib.